unsere herzen schlagen mit diesem trend im gleichtakt ein nageldesign im angesagten bordeaux beat kannst du dir jetzt ansehen bereite wie immer zuerst dein naturnagel gründlich vor schiebe dazu die nagelhaut mit einem cuticle pro pusher zurück und mattiere den nagel danach mit einer buffer feile gründlich an nachdem du den fall staub entfernt hast trägst du eine dünne schicht jolifin laveni grundiergel auf das grundiergel hattet in 120 sekunden im jolifin laveni dual uva led lichthärtungsgerät plus aus modelliere danach dein aufbau mit dem fiberglas gel und lasse wieder aushärten nach dem entfernen der schritt schicht falls du den aufbau und form sowie du den fall stopp abgebürstet hast trägst du den jolifin carbon colors uv nagellack red wine als vollcover auf den ganzen nagel auf auf den ausgehärteten und mattierten uv nagellack zeichnest du mit dem jolifin nail art fineliner champagne eine schräg verlaufende linie über den nagel während der fineliner an der luft trocknet siehst du parallel dazu eine weitere linie mit dem fiberglas gel in das feuchte geligst du nacheinander steinchen aus dem jolifin strass display metallic chrome verwende dafür am besten den jolifin nailer picker stift nach erneutem aushärten versiegelst du die hintere nagelhälfte mit dem glossy versiegelungsgel ohne schwitzschicht die schräge fläche an der nagelspitze wird mit dem versiegelungsgel matt aus der jolifin laveni serie versiegelt jetzt lässt du ein letztes mal aushärten und entfernst die schwitzschicht auf der nagelspitze mit dem jolifin laveni cleaner liebst du diesen sinnlichen satten farbton auch dann lass dich einfach inspirieren bis bald deine wiki pretty nail shop jedes mal ein päckchen glück